Ich fahre in einem kleinen Boot durch eine Art Felsentor aus der Geschlossenheit einer Höhle hinaus in die Offenheit, aus der Dunkelheit ins Licht. Und mein Boot gleitet über eine ruhig glatte Wasseroberfläche. Es ist ganz still, die Luft ist weich und angenehm. Friedliches Aufgehobensein in der Zeitlosigkeit. Hinter mir bildet sich ein Wellenv. Es ist das ruhige Wasser, das ich etwas in Unruhe gebracht habe, das sich dann aber ganz sacht wieder zu dieser glatten, unbewegten Fläche beruhigt. Tiefe und breite Ruhe, als Vorspiel wohl, zu einem kreativen Aufruhr, einem Elementarereignis. Aufgehoben in dieser Stille gebe ich mich noch ganz diesem Ausgewogensein hin. Doch dann beginnt tief in mir, im Bereich meines untersten Chakras, etwas sich zu rühren, zu entfalten. Als würde Kundalini erwachen und wie ein aus tiefem Schlaf erweckter Drache aufsteigen, mit enormer Energie und elementarer Lebensfreude, die alles mit sich reißt an alten Schlacken, an Depressionen und Resignation, an Trauer, Leid und Selbstmitleid. Alles, was irgendwie hemmend gewirkt hat, wird ausgefegt im Aufsteigen der Drachin in mir. Kundalini erhebt sich und aus meinem Scheitel sprüht wie ein Vulkan eine strahlend rote Fontäne. Und nun steht Kundalini als prächtiger Drache vor mir. Mit einer Freude, die so kindlich ist, so rein und ursprünglich und ungemein ansteckend. Mein freudestrahlendes Drachenmädchen, sie schwingt lustvoll von mir hin und her und bringt so dieses ruhige Wasser in Bewegung. Aus dem unbewegt stillen See ist nun ein wild wogendes Meer geworden, ein Meer, das unendlich fruchtbar ist, schöpferisch bis zum Exzess, ein Meer, das alles aus sich gebiert, das Mutter ist und zugleich Vater. Ja, dieses Meer schöpft alles aus sich, alles, was ist, kommt aus dem Meer. Und meine Drachin freut sich unbändig wie ein Kind, lacht mir zu und fordert mich auf, komm, freu dich mit mir. Das ganze Leben ist Freude, schöpferische Freude, Freude aus der Schöpfung, an der Schöpfung, durch die Schöpfung. Ich sehe sie vor mir, wie sie sich hin und her schwingt in ihrem Freudentanz und ich liebe sie. Liebe ihre Ursprünglichkeit und ihre Spontaneität und fühle mich gut aufgehoben bei mir und bei ihr. Ich tauche nun ein in dieses Wogen, spüre selig, wie das Wasser an mir vorüberstreicht, lass mich davon streicheln und beginne dann genau wie meine Drachin hin und her zu schwingen. Die Füße bleiben wie verwurzelt an derselben Stelle, nur der Oberkörper schwingt weit ausladend nach beiden Seiten, wie ein Metronom. Dann wandelt sich diese Pendelbewegung langsam in ein Kreisen. Assoziation zu einem Trichter ist da. Weit offen werden, weit, ganz weit mich aufmachen nach allen Richtungen. Aufnehmen, empfangen. Empfangen und dann gebären. Bin ewig Schwangere, ewig Gebärende, ewig Befruchtete.
Ich fühle nun das Wasser durch all meine Poren in mich eindringen, meine Grenzen auflösen, spüre mich selbst in das Wasser übergehen. Ja, das Wasser in mir vereint sich mit dem Wasser, das mich umgibt. Meine Dichte wechselt nun, ich werde dichter und dann wieder lockerer, dann wieder dichter. Auch meine Grenzen weiten sich aus und ziehen sich wieder zusammen, ähnlich einem schlagenden Herzen, Pulsschlag der Natur. Und tief in mir glüht etwas Rotes, mein rot-golden glühender Kern. Tiefrotes Leuchten, das nun beginnt, sich mehr und mehr auszudehnen. Es dehnt sich aus und erfüllt mehr und mehr diesen verdichteten Kern, der ich bin. Dehnt sich immer weiter aus, weit über meine Grenzen hinaus. Nach und nach färbt sich auch das Wasser tiefrot. Liebe, strömende Liebe, es ist das, was ich an meine Umgebung weitergeben kann. Leidenschaftliche Liebe, zutiefst transformierende Liebe, unermessliche Liebe in freudvoll gelebter Kreativität.